Daniel wieder am Start. Heute machen wir eine ganz normale Runde-Duo mit meinem Kollegen Brian. Und ja, ich verlinke nachher meinen Kollegen auf die Beschreibung und los geht's. End. Viel Spaß. Wo gehen wir? Hey, Moment, geht's. Thank you, man. So, I'll go with it. Oh, no. Not going to lazy. Ja, ob wir kommen. Los, wir machen den Win für euch. Posted. hey Wo bist du? Du bist nicht drin? Ja ich bin da... Hey wie schon bist du gefahren? Ja ich kann landen Schau mal wie stell ich bin grad gefahren Ja bei mir ist Gegner Ja Ja Skills So spielt man Fortnite Ich kann auch laufen Ja jetzt bin ich rechter da und dann durchfahre Du bist halt ein Opfer Ich bin ein paar Tage Das ist vor allem Ich hab dich Dann Je habe ich geboren Entste, was ich bin? Jetzt bin ich Ich habe einen Bain und Gagnar Ich habe ein Bain und ich bin Scheiße! Was scheiße? Ich habe ihn sehen. Oh nein! Glück, Glück, ob du ein anderer Auto hast! Hääää! Ich bin dagegen, oder? Ja, bei mir ist es dagegen. Okay. Ja, klar, klar, klar. Sini! Ey, ich schaff's nicht bis dort. Lauf zu mir! Ja, vor allem! Komm, der Schatz! Er kann mich verbinden. Ich muss seine Karte hinnehmen. Und wenn ich mich bin, ist er ein Elende... Äh... Versuch, es ist nur mal einer. Ich verstecke mich im Boot. Ey, ja, vor allem. Mein Boot. Mach schnell! Sie zeigt mich zu mir. Kollege, ich muss so schnell, wie ich kann. Aha. Komm einfach da und... Ich lade mich. Komm, du stopp! Äh, äh. Er ist ja noch weit. Komm! Aber ich schaff, deine Idee zu holen. Karte. Also noch 780. Er hat sich verpisst. Äh, äh. Äh, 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 äh. Hol Fie. Hol Fie. Hol Fie. Ich bin da. Ey, ich geh nicht auf mich. Digga! Ich geh nicht auf mich durch. Ich nehme dir ein Pump mit. Oh Gott. Ich geh nicht auf mich. Oh oh. Oh oh! Nein, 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 nein. OH! Das ist doch ein Spotsch. Das war's für heute. Die sind schlacht! Ja! Ich verrieg Mache so. Ich verrieg Mache so. Wie geht's, so geht's. Bro ich verriegte Mache so! oh ich schaffe es 3 ap bro 3 ap ich muss jetzt bis da lacher